Die Elbmarschlandschaft, die Wedel umgibt, bietet nicht nur Rastvögeln, ein ideales Süßwasserreservoir, sondern auch Ausflüglern pure Natur, die bis in die Stadt hineinreicht. Bei zahlreichen Sportevents kommt nicht selten die ganze Stadt in Bewegung. Auch ihn hält es dann nicht immer auf dem Sockel. In Wedel führen fast alle Wege an die Elbe. Das Elbufer im Süden bietet mit einer maritimen Meile die längste Schokoladenseite der Stadt. Der größte Yachthafen am Strom ist der Hamburger Yachthafen. Er liegt in Wedel und ist tideunabhängig. Berühmte Besucher des Hamburger Hafens, die vorbeiziehen, hinterlassen auch in Wedel immer einen Gruß. Die Schiffsbegrüßungsanlage Willkomm-Höft ist das Tor zu Hamburg mit seinem traditionellen Hafenfest. Gut zu feiern, wissen aber auch die Wedeler. Es sich hier gut gehen zu lassen, ist nicht schwer. Die Gastronomie an der Wasserkante lädt zum Verweilen ein. Hier muss für einen Beachclub der Sand nicht erst geholt werden. Vielleicht auch ein Kriterium, um sich für die Stadt am Strom mit der Verbindung zur übrigen Welt zu entscheiden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017